Schlacht gewinnen. Wir werden sie wirklich gewinnen. Schießen! Oh, hier ist Soldat, Cap. Mittelei. Wie geht es Ihnen? Großmaul. Ah, Hilfe! Sie haben mir den Kopf weggeballert! Hilfe! Ich werde euch alle den Kopf wegballern. Und ich werde keine Gnade darauf geben, was ihr zu mir sagt. Ha, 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 ha. Kurz mir doch gar nichts anhaben. Kleiner Steinkopf. Du hast doch nur Steine im Kopf. Sonst nichts. Komm mal her. Versuche doch den Kopf wegzuballern. Komm in dein Raumschiff. Dann müsst du bestimmt nicht mehr so Grenzen und Witze über mich herziehen. Dann hast du kassiert. Kassiert. Ah, er hat meinen Kopf nicht weggeballert. Er hat den Schoß verlassen. Jetzt habe ich einen kleinen Kopf. Den kleinsten auf der Welt. Ah. Ha, ich hab dich gewarnt. Jetzt habe ich den Kopf nicht weggeschossen, sondern schrumpfen lassen. Ha, das ist noch schlimmer wahrscheinlich. Ha, ha. Ihr habt gesagt, dass du kassierst. Ja. Oh nein, wir verlieren doch. Nein, er hat den beiden Männern schon den Kopf weggeballert. Hoffentlich ballert er mir nicht weg. Oh nein. Das darf wirklich nicht wahr sein. Wir werden verlieren. Wir werden wirklich verlieren. Habe ich nicht gesagt, Leute.